Fleiß ist eine gar wertvolle Tugend, doch ach, wie mühsam sind es Alltagspflichten. Wer wünschte sich nicht mitunter, die Arbeit möge sich von selbst verrichten? Nun, lange vor unserer Zeit war den Kölnern dieses Glück vergönnt. Von der Chutzpe unserer Vorfahren aber ist uns heute nichts geblieben. Schuld daran ist die ewige Neugier der Weiber. Doch der Reihe nach. Es war einmal, da konnten die Kölner bei weitem mehr Feiertage begehen, als im Kalender stehen. Dies hatten sie hilfreichen Geistern zu verdanken, die damals noch in der Nachbarschaft der Menschen hausten, den Heinzelmännchen. Heinzelmännchen sind nur etwa so groß wie die Spanne einer Hand. Wie alle Zwerge sind sie mitunter recht griesgrämig. Ist man jedoch freundlich gegen sie, kann man sich der tatkräftigen Unterstützung der kleinen Wichtel in allerlei Dingen gewiss sein. Ei, war das in Köln ein Leben! Des Abends bettete man sich gemütlich zur Ruhe und versank im Reich der Träume. Und wenn man sich am anderen Tage aus dem Bette erhob, so fand man alles, was vom Tagwerk noch übrig geblieben war, am nächsten Tag aufs Vortrefflichste gerichtet. Dieses Wunderwerk verbrachten die Heinzelmännchen. Sie pflügten für den Bauern, fütterten das Vieh und brachten die Ernte ein. Sie trugen für den Müller die schweren Säcke und buken für den Bäcker das Brot. Sie zimmerten für den Zimmermann, räucherten die Wurst für den Metzger, kelterten für den Winzer den Wein und zogen drunten am Fluss die Gräben, auf das bei Hochwasser der alte Vater Rhein wieder zurück in sein Bett fände. Zum Dank stellten ihnen die Kölner Bürger allabendlich ein Näpfchen auf die Türschwelle, das sie mit Milch und Brot oder mit einem Klecks Grütze, mit guter Butter befüllt hatten, und so waren's alle zufrieden. Da zog es eines Tages einen jungen Schneidersmann in unsere Stadt. Als Geselle war er mehrere Jahre über Land gezogen. Nun aber war er die Ehe mit einem hübschen Mädchen eingegangen und wollte in Köln sesshaft werden. Da er ein tüchtiger Handwerker war, konnte er sich vom ersten Tage an der Aufträge kaum erwehren, die an ihn herangetragen wurden. Und es kam ein Abend, da ging der brave Mann recht verzweifelt zu Bett, denn er wusste nicht, wie er all seine Pflichten andern Tags bewältigen sollte. Doch sollte er sich wundern. Denn während sich der Geplagte droben im Kämmerlein unruhig von der einen auf die andere Seite warf und von wilden Träumen heimgesucht wurde, da eilten ihm drunten in der Werkstatt die Heinzelmännchen zu Hilfe. Schwupp, standen sie auf dem Schneidertisch, ritsch, ratsch, hatten sie den Stoff zurechtgeschnitten, da flogen die Nadeln, da wurde kunstvoll genäht und gestickt. Und als unser guter Mann am nächsten Morgen die Augen aufschlug, war sein Tagwerk schon getan. Die Verwunderung war natürlich groß, wusste er doch nicht recht, wer ihm da des Nächtens geholfen hatte. Erst ein Gespräch mit dem Nachbar brachte Licht ins Dunkel und fortan hinterließ auch der Schneider des Abends eine kleine Schüssel mit köstlichem Labsal für die Wichtel auf der Türschwelle und hatte von nun an ein gutes und geruhsames Auskommen. Es könnte unsere Geschichte hier bereits ihr glückliches Ende finden, wenn nicht die Neugierde von des Schneiders Weib wohl ebenso unersättlich gewesen wäre wie ihr schnatterndes Mundwerk. Zu gerne wollte es die tüchtigen kleinen Burschen einmal bei der Verrichtung der Arbeit zu Gesicht bekommen, denn das, so dachte es bei sich, müsste doch wohl gar zu putzig aussehen. Und so kam es, dass sich die junge Frau im schützenden Dunkel der Nacht hinunter bis vor die Tür der Werkstatt schlich, ein Ohr an dieselbe presste und begierig lauschte, ob nicht irgendein Laut zu vernehmen sei. Da! War das nicht das Getrappel von kleinen Füßchen? Vorsichtig schob sie die Türe auf, um eilends einen Blick hindurchzuwerfen. Doch da dies von den Heinzelmännern nicht unbemerkt geblieben war, huschten sie, hast du nicht gesehen, davon.
So waren einige eilig hingeworfene Nadeln und ein halbfertiges Wams aus feinem Leder, alles, was die Schneidersfrau zu sehen bekam. Das ärgerte sie sehr, und so fasste sie einen neuen Plan. Am nächsten Abend wartete das törichte Weib erneut, bis ihr Ehemann selig entschlummert war, erhob sich leise und verstreute eine Handvoll getrocknete Erbsen auf der Treppe ihres Hauses. Die sollten die Wichte zu Fall bringen und ihr die Gelegenheit verschaffen, die Zwerge endlich zu Gesicht zu bekommen. Alsdann versteckte sich die junge Frau in einem Winkel und begann geduldig zu warten. Stunde um Stunde verging, ohne dass im fahlen Licht des Mondes etwas zu entdecken gewesen wäre. Schon drohte das Weib in Schlaf zu verfallen. Da wurde es auf der Stiege lebendig. Ein Wispern und Raunen war zu hören, endlich auch ein leises Trappeln und dann plötzlich ein großer Lärm und laute Verwünschungen, als die Heinzelmänner die Stufen herabpurzelten und sich auf dem Rücken liegend am Boden wiederfanden. Rasch sprang die Schneidersfrau hervor und entzündete ihre Laterne. Doch ebenso hurtig hatten sich auch die Wichtel wieder berappelt, und außer einem kurzen Blick in die bärtigen Gesichter der kleinen Männlein ist dem Weib erneut nichts vergönnt gewesen. Die Folgen dieser Nacht traten recht deutlich zutage, denn zum Jammer der Bürger hat man seither die fleißigen Helfer niemals mehr in Köln gesehen. Und auch andernorts hat man nimmer von ihnen gehört. Daher müssen heute die Einwohner der Domstadt wieder selber tüchtig sein, auch wenn ihnen dieser Umstand so gar nicht schmeckt. Als immer gültige Warnung vor der nimmersatten Neugier, aber hat man in Köln den Heinzelmännchenbrunnen errichtet, welcher die alte Geschichte, die ich dem geneigten Hörer soeben vorgetragen habe, auf ewig erzählt.